Möchten Sie mit drauf auf die Normen, die kommen für den Drink? Klingt wunderbar. Ich hole meine Sachen. Hat Ihnen die Führung gefallen? Ja, es ist ein wunderbares Schiff. Und ich habe Joker getroffen. Er schien sich zu freuen, mich zu sehen. Obwohl er mich gebeten hat, alle Teile unseres Gesprächs aufzuzeichnen, bei denen meine Augen diese abgefahrene schwarze Ewigkeitsnummer machen. Ach, natürlich hat er das. Ich habe auch mit Dr. Chuckwas gesprochen. Freut mich, dass es ihr gut geht. Ich habe Ihnen etwas mitgebracht. Es war ziemlich mühsam, aber ich konnte Ihre Dienstmarke beschaffen. Ich dachte, die würde ich nie wiedersehen. Man bekommt nicht alles zurück, was man verliert. Aber manchmal hat man Glück. Ja, das war der Plan. Wie geht es Ihnen eigentlich, Shepard? Ich meine wirklich. Nicht das, was Sie zur Hebung der Moral Ihrer Crew erzählen. Unter uns? Ich habe keine Ahnung, wie wir das schaffen sollen. Ich tue, was ich kann, aber... Sie haben mehr getan als die meisten. Sie und Ihr Team haben die Kollektoren vernichtet und sind dabei am Leben geblieben. Wir haben sie in ihrer eigenen Basis bekämpft und wir haben gesiegt. Sie können uns nicht länger jung oder primitiv nennen. Jung? Also ich bin 108, 109 in ein paar Monaten. Ich sollte Ihnen ein hübsches Geschenk besorgen. Sie leben wieder. Ich habe alles, was ich will. Sagen Sie mir, was Sie wollen. Wenn morgen alles endet, was wird dann aus uns? Ich weiß es nicht. Heirat, Alter, ein Haufen blauer Kinder. Das sagen Sie nur so. Bei der Göttin. Sie waren tot. Es geht mir schon besser. Dieses Mal. Aber sie werden wieder fortgehen. Wenn die Reaper irgendwann eintreffen, stürzen sie sich in die Schlacht. Ich habe 2 Jahre um sie getrauert. Wenn wir das tun, dann muss ich wissen, dass sie immer zurückkommen werden. Ich weiß es nicht. Das wäre ein ziemlich großes Versprechen. Ach, wirklich? Es müsste schon etwas Besonderes geben, zu dem ich zurückkehren sollte. Ich bin offen für Vorschläge. Wie wär's damit? Danke, Shepard. Für die Drinks und alles andere. Komm bald wieder, Liara.